Und daraus könnte sich jetzt etwas entwickeln. Foul. Oh, die Verteidigung unaufmerksam. So, der erste Standard in dieser Partie, ein Eckball. Ja, der Kopfball war eigentlich in Ordnung, aber weit vorbei. Und das sieht so leicht aus. So locker, wie der mit dem Ball umgeht. Ja, das hat er gut gemacht. Ja, das Kopfballspiel, das beherrscht er wie aus dem Lehrbuch. Oh, ein brutales Foul. Ich weiß nicht, warum der Schiedsrichter das nicht geahndet hat. Ja, und er hat einfach den Blick für das Spiel. Und der lange Ball kommt an. Und jetzt heißt Abwehr, aufgepasst. Ja, klasse Abwehr des Keepers. Das war eine Glanzparade. Das war eine 100-prozentige Chance, die er da vereitelt hat. Ja, und der Keeper spielt den Ball weit übers Feld. Und das Dribbling, hat nur noch den Torwart vor Augen. Und den hat er erstmal. Und wieder mal Endstation beim Verteidiger. Er trifft den Pfosten und Super, die Fans gleich mit dem Beifall da. Ja, klasse Abwehrarbeit, gutes Stellungsspiel und den Schuss abgeblockt. Und mit solch einem Ball kann man eine Abwehr in Verlegenheit bringen. Und er spielt den Ball nicht nur lang, sondern auch exakt und präzise. Und was für eine klasse Tat. Und der Torwart denkt sich, bloß erstmal raus aus der Gefahrenzone. Ja, wenn das kein Freistoß war, das sieht der Schiedsrichter genauso. Ah, da steht er vollkommen frei. Los, schieß, Junge! Ja, da ist das Reaktionsvermögen des Abwehrspielers gefordert und der klärt den Ball. Ja, der hat das Talent, der hat die Technik. Der weiß, wie man's macht. So, den muss er jetzt verwandeln. Der Ball ist im Aus, das gibt Eckball. Das ist ja unglaublich, wie der die Abwehr da schwindlig spielt. An die Latte und zurück ins Spiel. Und klasse, dass der Ball auch noch den richtigen Adressaten findet. Ja, knapp im Abseits. Oh, da müssen wir aber noch mal einen genauen Blick drauf werfen. Knappe Entscheidung. Abseits ja oder nein? Ah, das ist ein Weltklasse-Dribbling. Also der Mann ist sein Geld nun wirklich wert. Und super, wie er den da rausgeholt hat. Erste Halbzeit ist vorbei, es steht 0:0. So, hinein in den zweiten Durchgang. Wir freuen uns nach wie vor auf guten und attraktiven Fußball. Also Freistoß gibt's auf alle Fälle. Und jetzt warten wir ab, ob's darüber hinaus auch noch die gelbe Karte gibt. Ja, da hat er den Braten gerochen. Ja, das ist einfach super. Dieses Zweikampfverhalten, diese Technik am Ball. Und vorerst ist die Gefahr gebannt. Und jetzt drängen sie nach vorne. Gut geklärt, fair gemacht, souveräne Abwehrarbeit. Ja, das könnte eine gute Chance werden, aber jetzt müsste er auch flanken. Er war ein bisschen unglücklich in dieser Situation. Also ehrlich, der Kopfball hätte auch genauso gut drin sein können. Ja, das war eine Glanzparade des Torhüters. Ja, der Torhüter macht das Spiel seines Lebens, Tom. Unglaublich, was dieser Mann leistet. Ja, bloß weg damit. Ja, und das kann er. Die Pässe spielen aus dem Fußgelenk. Gehalten. Ja, das war schön geklärt hier vom Abwehrspieler. Ja, schönes Zuspiel jetzt. Er findet den freien Mann. Schön nach vorne geköpft. Ja, klasse, direkt umgesetzt, das Passspiel und dann auf den freien Mann. Also der Ball scheint ihm förmlich am Fuß zu kleben. Das ist unglaublich. Gute Möglichkeit zum Flanken. Und diese Flanke landet genau beim Verteidiger. Und er köpft hier den Ball nach vorne. Achtung, jetzt brennt's. Ah, Mensch, nee, das war doch viel zu schwach, viel zu harmlos. Kein Problem. Ja, das ist schon klasse, wie der Verteidiger da hinten steht. Ja, das ist schon souverän, wie der das macht, hinten in der Abwehr. Großartig geklärt. Absolut spitze. Da macht ihm keiner was vor im Dribbling. Ja, was hat er sich dabei gedacht? Da musste er eigentlich die gelbe Karte sehen. So, für den Rest des Spiels sollte er jetzt lieber ein bisschen aufpassen, denn bei der nächsten Verwarnung ist er draußen. Schon wieder eine gelbe Karte für das Team. Also die Mannschaft muss sich jetzt aber allmählich zurückhalten. Ja, ich kann von meinem Kommentatorplatz aus sehen, liebe Zuschauer, dass sich da die Reservisten neben der Seitenlinie warm machen. Und es wird jetzt wohl zumindest eine Auswechslung geben. Ja, da gehört schon eine Portion Mut dazu, sich in diesen Ball noch hineinzuwerfen. Das müsste eine Ecke geben. Genau in die Arme des Torhüters. Präzise gespielt. Also diese Abwehrreihe steht heute glänzend. Und da hat er gut den eigenen Mitspieler gesehen. So, die Spieler wärmen sich am Rande des Spielfeldes auf. Anscheinend will der Trainer hier zumindest eine Auswechslung vornehmen. Gut, dass er per Kopf da war. Das war durchaus eine brenzlige Situation. Und was für eine Parade. Die Torhüter auf beiden Seiten bisher mit weißer Weste. Ja, schade eigentlich. Wir hatten uns Tore gewünscht, aber das Spiel ist fast vorbei und immer noch steht's 0:0. Klasse, wie sie den Ball zurückgeholt haben. Guter Einsatz. Ja, ich glaube, da hätte er ohnehin keine Chance gehabt, aber er stand halt auch im Abseits. So, das müsste uns jetzt zeigen, ob es abseits war oder nicht. Ja, ist gut zu erkennen, dass sich die Spieler da für einen Einsatz bereit machen, noch jenseits der Seitenlinie. Das wird sich gleich ändern. Der Trainer wird mindestens einen frischen Mann bringen. Und so viele Spielunterbrechungen gab's nicht. Es werden nur 2 Minuten nachgespielt. Und Achtung, aufgepasst, Pfosten, der Ball ist noch heiß. Echte Nullnummer, kein Tor hier beim Schlusspfiff. So, liebe Zuschauer, das war's. Ich glaube, zu der Partie ist alles gesagt. Wir bedanken uns bei Ihnen für die Aufmerksamkeit und verabschieden uns. Wir, das sind Sebastian Hellmann und Tom Bayer. Bis dann.